Schön isch es, mit dir da bitz z'höckle, liebe Lala. Aber i hab gmerkt, i weiß noch so nüt über di. Lala Kätzli, verzähl mir doch bitz öppis über dich, ja? Ich bin Lala Leuenberger. 4-jährig, 196 Kilo schwer und an den 78 Zentimeter langen Schwanz. Ah, so eine heiße Katz. Ja. Lala, Ja. gerade einmal am Anfang ganz eine essentielle Frage. Ja. Wie muss ein Mann ein Partner für die sein? Ja gut, so rein äußerlich, Leo, entsprichst du so ein bisschen meinen Erwartungen. Danke. Und dann habe ich einfach gerne so ein bisschen eine männliche Stimme. Ich habe leider ein bisschen Problem mit Brüllen. Ja, dann musst du mal zum Optiker gehen. Von wegen Optiker, Lala. Ich bin mir gar nicht ganz sicher, was machst du noch mal beruflich? Pediküre, Maniküre, ja. Ich habe ein Tatzenstudio, ja. Ein Tatzenstudio? Ja. Und dann du? Ich habe eine kleine Brauerei. Ja, vielleicht kennst du Löwenbräu. Oh, das habe ich auch schon gehört, ja. Ja, aber ich muss sagen, Lala, weißt, eigentlich wollte ich immer Polizist werden. Warum? Ich habe einen einwandfreien Leumund. Ich check es nicht. Ne? Lala. Lala, weißt, ich bin so ein bisschen der Typ Romantiker. Also so. Ja, ich bin so ein bisschen der Typ Gentleman. Oh, ja. Ja, und wenn... Ich komme bis an die Nase rauf. Lala, Ja, Lala, ja, ich muss da vorne schauen. ja, Lala, ja, wenn ich dir mal eine Freude machen ja. Was ist zum Beispiel deine Lieblingsblume? Löwenzahn. Das habe ich noch gern, ja, das habe ich gern. Löwenzahn. Schön, schön. Lala. Lala, ich habe eine Überraschung für dich. Nein. Und du stinkst zur Fresse aus. In der Pause rauchen. Ja, also. Lala, Ja. ich habe ein Candlelight-Dinner vorbereitet. Nein. Ja, und zwar etwas ganz Exquisites. Ein toter Springbock. Nein, ich bin doch Vegetarierin. Was? Ja. Ah, du hättest mir aber nicht allen Ernstens behaupten, du fressest den ganzen Tag nur das Serengeti-Gras. Nein, das gibt der Scheisser. Ah, eben, gell? Weisst, Lala, ich bin eher so ein bisschen der Typ Secondhand-Vegetarier. Was heisst das? Ja, das Gnu frisst das Gras und ich fress das Gnu. Am liebsten mit ein bisschen Knutella. Lala? Ja? Ich habe noch einmal eine Überraschung. Nein. Schau mal. Nein. Der Knochen. Nein. Du bist also schon vor der ersten Nacht der Knochen eine Runde weiter. Nein, das... Und damit ich dir das kann präsentieren. Damit. Nein, Lala. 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 Man versteht die so nicht. Ich habe auch keinen Text. Nein, ich kann schwierig. So. Oh. Hoppla. Lala? Ja? Du schwitzt recht stark. Ja. Ich habe ganz nassen Viertelspalt. Nein, ich meine das Gesicht. Ah, du meinst das Gesicht? Ja. Ja, der da, ja. Er sieht eh eher ein bisschen aus wie ein abverreckter Munk, nicht? Also bitte. Also Entschuldigung. Das hat nicht selber gemacht. Nein. Ja. Und das ist nicht lustig. Ja. Das ist ein Scheissdate. Ja. Lala. Ja? Ich geniesse es, mit dir da zu höckeln. Ja, das ist klar, ja. Wir haben's romantisch. Ja. Ja. Schau mal die vielen Sterne am Himmel. Das ist Einwerfer. Oh.